Die Mitarbeiter kommen wegen dem Unternehmen und gehen wegen dem Chef. Kennen Sie diesen Satz? Ich bin Dr. Michael Stommer, Ex-CEO und gebe Ihnen Einblicke in die Arbeit von Top-CEOs. Dieser Satz sagt die Wahrheit. Große Recruiting- und Marketingmaßnahmen zeigen, dass das Unternehmen perfekt ist. Der Mitarbeiter kommt zu Ihnen und jetzt erkennt er aber die Realität. Und die Realität macht die Führungskraft. Kümmert sich die Führungskraft wirklich um den neuen Mitarbeiter? Oder geht der Mitarbeiter bei Ihnen immer noch über den Gang und Sie kennen als Führungskraft seinen Namen nicht? Dann wundern Sie sich nicht, dass er wegen Ihnen geht. Verbessern Sie sich.